in den Bogen hinein, in den Schlussbogen mit Dervinator. Der macht die Fahrt, innen bleibt und verändert Donovan Knock dich dabei. Dervinator an der Außenseite mit einem kurzen Fehler. Dabei ist auch Sweet Little Heart allerdings in der dritten Spur. Es geht in den Einlauf hinein mit Discovery Swish. Die Startnummer 7 ist vorne. Außen kommt noch einmal Sweet Little Heart. Discovery Swish, Sweet Little Heart und Dervinator in der Donovan Knock. Dann ganz an der Außenseite Sugar Babe. Vorne aber noch Discovery Swish, Discovery Swish. Außen kommt Sugar Babe, Discovery Swish, Sugar Babe, Sugar Babe an der Außenseite. Aber innen ist es Discovery Swish. Gewinnt hier. Die 7 gewinnt. So habe ich es gesehen, vor der 4 und dann vielleicht die 3, aber das noch nicht offiziell. Ja, das vorläufige Ergebnis des ersten Rennens, meine Damen und Herren, es siegte die 7 vor der 4 und der Nummer 3. Vorläufig 7, 4, 3. So, meine Damen und Herren, wir kommen zu der ersten Siegerehrung am heutigen Abend hier am Nordseedeich. Es gewinnt hier zum Tagesauftakt die Programmnummer 7. Das war Discovery Swish mit Dennis Minima. Das war ein sogenannter Start-Zielsieg. Discovery Swish machte im Einlauf immer wieder neue Reserven frei. Und da wollen wir gleich mal zum Fahrer gehen, zu Dennis Minima. Der soll mal ein kleines Statement abgeben zu seiner Fahrt hier mit Discovery Swish. So, da gehen wir zu Dennis Minima. Guten Tag erstmal. Herzlichen Glückwunsch zum Sieg, Discovery Swish. Ein absoluter Grasbahner, war auf den holländischen Grasbahnen schon unterwegs gewesen, in Emmeloord und unterwegs gewesen, ist dort gut gelaufen. Dieses Geläuf, diese Bahn mag Discovery Swish gerne. Ja, Discovery Swish, die liebt ein bisschen harte Bahn und hier war halt. Und wann ich in die Führung war, ja, du siehst es, keine Partei. Eine Frage von wo kommen Sie? Haben Sie eine weitere Anreise gehabt? Ich arbeite bei Bastian Krebas, das ist in der Mitte von Holland. Okay, gut, herzlichen Glückwunsch. Vielleicht sehen wir uns ein zweites Mal wieder heute nach dem 6. Rennen. Vielleicht mit Come on Scott, so heißt. Danke. Das erste Rennen ist gestartet, die Pferde sind unterwegs hier. Startgaloppade von Sweet Little Heart hebt hier ab in der Startphase. An der Innerkante Donovan Knock versucht hier das Kommando zu übernehmen. Donovan Knock an der Außenseite, Discovery Swish ist hier in den ersten Bogen hinein. Der erste Angreifer legt sich hier an die Seite von Donovan Knock. Dahinter haben wir dann 3-4 Längen bis zu der nachsetzenden El Pasa Renka. Dann sehen wir Sugar Babe und Dervinator in der 5. Position mit Anschluss. Es geht erstmals auf die Überseite zu unter der Führung von Discovery Swish. Die Startnummer 7 hat das Kommando übernommen. Dahinter ist Donovan Knock in der 2. Position. Dann haben wir eine größere Lücke zu den Verfolgern. An der Außenseite ist jetzt Dervinator unterwegs. Und es geht dann in den nächsten Bogen hinein unter der Führung von Discovery Swish. Dahinter bleibt dann Donovan Knock, die Startnummer 1 in der 2. Position. Innen El Pasa Renka, Dervinator an der Außenseite. Dicht dabei dann auch Sugar Babe und es kommt dann auch noch einmal Sweet Little Heart nach dem Fehler wieder an die vorderen Pferde heran. Hat hier in Dervinator jetzt ein Führpferd gefunden und am Ende des Feldes Zarin the Day, die Programm Nummer 5. Sie dürfen ruhig Ihren Favoriten anfeuern, meine Damen und Herren. Da kommt das Feld nämlich wieder vor Publikum und vom Ziel ab geht es dann auf die Schlussrunde mit Discovery Swish an der Spitze. Dahinter bleibt dann Donovan Knock in der 2. Position. Außen bleibt Dervinator dabei. Weiter innen ist es El Pasa Renka begleitet von Sweet Little Heart. Und dann ist noch Sugar Babe zu sehen. Letztes Pferd unverändert Zarin the Day. Eine Runde noch zurückzulegen. Das heißt, 1000 Meter hat das Feld noch vor sich mit der Führung bei Discovery Swish und Dennis Minima. Die führen hier, bringen das Feld in den vorletzten Bogen hinein. Donovan Knock dahinter, 2. Pferd. An der Innenkante bleibt dann El Pasa Renka dicht dabei. Dervinator an der Außenseite. An der Innenkante ist Sugar Babe zu sehen. Außen begleitet von Sweet Little Heart und Schlusslicht unverändert bei der Startnummer 5 Zarin the Day.
Es geht in Kürze auf die letzte Überseite zu. Da ist unverändert Discovery Swish an der Spitze. Dahinter lauert Donovan Nork in der zweiten Position. Dervinator bleibt an der Außenseite dicht dabei, lässt sich nicht abschütteln. An der Innenkante sehen wir El Pasa Renka und am Ende unverändert Zarin The Day hinter Sugar Babe. Es geht in Kürze hinein in den Schlussbogen. Runde 500 Meter noch zurückzulegen. In drei Spuren das Feld hier mit Discovery Swish an der Innenkante. Zweite Spur für Dervinator und jetzt kommt auch Sweet Little Heart dazu. Und da geht es dann in Kürze in den Bogen hinein, in den Schlussbogen mit Dervinator. Der macht die Fahrt, innen bleibt unverändert Donovan Nock dicht dabei. Dervinator an der Außenseite mit einem kurzen Fehler. Dabei ist auch Sweet Little Heart allerdings in der dritten Spur. Es geht in den Einlauf hinein mit Discovery Swish. Die Startnummer 7 ist vorne. Außen kommt noch einmal Sweet Little Heart. Discovery Swish, Sweet Little Heart und Dervinator in der Donovan Nock. Dann ganz an der Außenseite Sugar Babe. Vorne aber noch Discovery Swish, Discovery Swish. Außen kommt Sugar Babe, Discovery Swish, Sugar Babe, Sugar Babe an der Außenseite. Aber innen ist es Discovery Swish gewinnt hier, dahinter auf dem zweiten Platz dann noch Sweet Little Heart und dann war es eng im Kampf um Platz 3. Die 7 macht es hier, das ist Discovery Swish mit Dennis Minema und nach dem frühen Fehler ist es dann Sweet Little Heart auf dem zweiten Platz und da müssen wir sehen, wer Dritter geworden ist. 3 Pferde waren da auf Linie. Das schauen wir uns nochmal in der Aufzeichnung an. Die 7 ist vorne. Nee, zweiter wird die 4. El Pasarenka kommt da noch auf den letzten Metern auf. Und ganz an der Außenseite ist es dann wohl Sugar Babe mit dem dritten Platz. Aber da warten wir den Spruch des Zielrichters ab. Die 7 gewinnt.